Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu F1 2021 in der Co-op Season. Und ja, das letzte Rennen war sehr enttäuschend gewesen. Für beide Parteien, sage ich jetzt mal. Einerseits für Team McLaren und auch für Team Ferrari. Der Gabo hat ja frühzeitig retired, weil es ja nicht viel Sinn gemacht hätte, wenn er weitergefahren wäre, weil es ist ja eh kein Safety Car mehr gekommen. Das wäre eigentlich so seine einzige Rettung noch gewesen. Und ja, wir haben im letzten Video oder in der letzten Folge haben wir gesagt, wir müssen kurzfristig oder kurz spitz schnell beenden. Darum sind wir eigentlich nicht mehr zu den Dings gekommen, zu der Weiterentwicklung, aber die sind ja eigentlich eh nie in den Videos drin. Jetzt kommen wir noch die ganze Weiterentwicklung, die wir jetzt noch machen. Und ja, das tun wir aber auch wieder alles überspringen. Wir sehen uns dann einfach wieder in Belgien im Qualifying. Let's go! Let's go! So, salut zusammen und herzlich willkommen zurück zum verregnerischen Qualifying. Das ist korrekte Satzbau gewesen, aber alter Sau, aber egal. Voll am Holz, aber ja, komm, wir lassen es so sein. Ah, easy, Sensor ist bei mir schon mal kaputt, perfekt. Ja, wir sind das Training gefahren, wie immer, und es ist wirklich sehr gut gewesen. Gabo auf P1, ich auf P2. 4 Zehntel Differenz dazwischen. Gehe ich mal jetzt davon aus, es ist der Performance-Unterschied, weil im Gabo sein Ferrari hat schon recht viel Dampf. Der ist das zweitschnellste Auto, da kommt Mercedes doch um ein. Ja, aber sonst eigentlich recht positiv gewesen jetzt das Training. Mit dem Setup alles ist gut gewesen. Ich denke aber der Gabo hat mein Setup getroffen und ist eigentlich auch recht zufrieden. Und beziehungsweise mit der ist auch so eine gute Zeit gefahren, dank meinem Setup, möchte ich so festhalten. Und ja, jetzt gehen wir ins Qualifying, wo eben regnet und das Rennen ist aber dann wieder trocken. Ja, es ist eigentlich wieder die gleichen Bedingungen, oder es sind die gleichen Bedingungen wie in Silverstone im letzten Rennen. Und ich muss sagen, legen wir los. Ich fetze schon mal raus. Der Gabo, der ist sich noch eine Dose voll Schlaf geholt, sprich ein Energy. Weil er müde ist. Ja, dann schauen wir mal, ob er nachher wach ist und einfach mal anständig fährt. Die letzten zwei Rennen hat er zwei DNFs geholt. Er hat allgemein für DNFs in dieser Saison bis jetzt schon geholt. Sogar, glaube ich, so mehr als ich. Gibt's das? Es erinnert mich jetzt. Nein, jetzt kommt der Gasly da vor mir raus. Watch mich nüsseln. Nein, gang mir doch aus dem Weg! Nicht wer da. Oh, Halleluja. Oh mein Gott, ich komme quer aus der Kurve raus. Hat er noch abbremst. Mein Gott. Es erinnert mich jetzt schon wieder an die hure Porsche Challenge von Gran Turismo. Oh, Flashbacks. Die ist räudig, ey. Ich habe einfach dort noch den Change gemacht zu Alpine, wo du noch bei Alfa geblieben bist. Ja. Der Shock Change. Habe ich noch genug Benzin? Ja, aber ich glaube, sie bleiben. Okay, ja, ist gut. Ich so, nope. Ja, das habe ich dann wirklich so gar nicht erwartet. Aber ich bin schon mal 15 schneller. Ja, ich auch. Und ich drehe mich ab. Ah! Are you okay? Oh. That was a big Oh, ja, one. Track Limits Confirm bekommen. you're okay, please. Ah, was? Ah, krass, okay. Oh, und da rutsche ich nochmal. Oh, da kannst du dich verbessern. Ja, ich bin schon noch eine Sekunde schneller. Und? Ein bisschen vorgespült, aber nicht bewegend. P19. Ja, wow. Fuck, genau. Alter, ich bin aber auch am Struggle gewesen, Mann. Und ich habe so glaub ich dir. ur viel Zeit liegen lassen auch. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. A fantastic effort from Charles Leclerc yesterday puts him on pole, edging out Max Verstappen, who'll start from P2. Looking down the rest of the grid, we have Sainz, Perez, Lando Norris, and Hamilton, Gasly, Vettel, Tsunoda, and Valtteri Bottas, Russell, Giovinazzi, Lance Stroll, Shepard, Ocon, Latifi, Kimi Raikkonen, and Mick Schumacher. The captain and Nikita Mazepin. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track and get this Grand Prix underway. Ja, Stabil. ja, definitiv. So belastend, Mann. Ja, Ich check's einfach nicht, wie die KI so schnell immer kann sein. Also das wird es unbedingt mal einmal fixen. Beziehungsweise spätestens im nächsten Game, ey. Ja. Es ist lächerlich mittlerweile. Es ist wirklich lächerlich. So, also ich gehe mit Mediums los und gehe Runde 6 in die Pits. Ich bin mir aber nicht sicher, ob ich 5 oder 6 in die Pits gehe. Ja, weißt du, sie bauen dann eben doch auch ein bisschen schnell ab eigentlich. Ja, mach's so. Ja gut, dann würde ich sagen. So. Let's fetz. Let's go! Ich fahre, glaube ich, am Anfang wieder ein bisschen zurückhaltend. Ich Let's go Rennstart, oder? Ja, let's go Rennstart. Okay, Das Ganze noch sehr stark an. Ocon greift die an. Oh mein vorbei. Gott, der ist bis zur P8 Oh, ich bin auch noch einer. Alter. Oh, sorry. Ich hatte links außen noch einen gehabt. Wegen dem habe ich die müssen squeezen bisschen. Oh mein Gott, Alter, wollte er mir in die Band reindrücken? Oh, jetzt bist du mir ein bisschen langsam da vorne. Ja, und dann Oh, bist Alter, du der Stroll! Oh mein Gott, hast du einen Damage? Nein! Wieso bist du so langsam? Ja, weil ich musste Dings. Oh Gott. Ich hab gemeint, du warst links außen. Weil ich einen Squeeze bekommen habe von links und von rechts, habe ich hure viel müssen abbremsen, bevor ich konnte beschleunigen anständig. Oh, merci fürs Rausdrücken. Ich habe jetzt zweimal, jetzt habe ich noch Track Limits bekommen, ich habe zweimal eine Verwarnung bekommen, weil ich mit dir eine Kollision hatte. Mit mir? Zweimal. Hab's gar nicht der Ocon vorne fährt langsam. Boah, ist das ein scheiß Start gewesen. Holy fuck. Und schon wieder, also Rennstart ist der Ferrari nicht gut. Jetzt wird mir Ja, da, aber du bist jetzt kommt auch mir irgendwie schon wieder langsam, anziehen. dunkt's Ja, mir. ja. Hast du wirklich kein Damage? Ja, ist alles gut. Es ist mir Aber in Silverstone schon so gegangen. Der Stroll, oh mein Gott, das habe ich fast gesagt. Der Stroll schlägt irgendwie immer am Boden auf, dass sich funkt Touren. Ja, ich habe es vorher auch gedacht, als er an mir vorbeigeflitzt ist in Orange. Ausser du hast wirklich einen Struggle mit Mediums am Anfang. Ja. Und jetzt bist du wieder mit Mediums los. Alter, der Siech, Mann, der funkt hier einen ab. Ey, ich sehe es nicht bei mir. In. So, gönnen wir uns den Giovinazzi zum Mittag, hätte ich gesagt. Hä? Alter, weißt du, immer das späte Reinbremsen noch von der KI. Ja. Das ist so mühsam. Oder wie, wenn du so ein Überholmanöver machst und sie den schieren Frontflügel noch abfahren, weil sie einfach vorne einlenken. Du musst schon jetzt bremsen, wieder drin. Oh nein, ich mach's beim Bottas. Ganz Ja, gut. ja, müssen. Ja, nicht anders können. Nice overtake. Doch, eigentlich wollte ich gar nicht zu nahe sein, man. Da durch Orange durch mit Dirty Air. Aber ur krass gewesen. Ich musste vom Gas gehen, vor der Orange und nach der Orange habe ich müssen, also irgendwie habe ich nicht gewusst, ob ich die soll überholen, aber es war ur knapp gewesen. Ja, Ich hab ich habe dir eigentlich Platz links und nachher rechts gezogen, dann bin ich links. Und ja. Also die nonverbale Kommunikation hat nicht gestimmt. Nein, definitiv nicht. Boah, da bremsen sie hure früh. In dieser Kurve. Ja, Track Limits sicher wieder, genau. Okay. Hey, pass auf langsam. Ich schmecke schon wieder mal die Strafe, die reinkommt. Ja, hast noch eine Chance. Ja. Und die werde ich wahrscheinlich jetzt holen da. Nein, noch nicht. Der Dirty Air in Belgien ist einfach nasty as fuck. Sie das wieder an Zeit verloren haben. Ich bin schon gespannt, wie sich da die neuen Autos anfühlen im Game. Zum Hintereinander fahren. Ich kann mir gut vorstellen, dass wirklich auch in der langsamen Kurve richtig Mühe wirst haben. Weil ich fahre ja ab und zu noch das, wie heisst das Game, das ich noch frisch gekauft habe oder geschickt und noch gesagt habe. R-Factor. Ja. Dort habe ich einen Mod runtergeladen von 2022 Autos. Alter, also in der schnellen Kurve sind sie richtig geil zum Fahren. Und in der langsamen Kurve. Horror denken, oder? Katastrophe. Oh mein Gott, Alter! Hey, der sich früh abbremst. Oh mein Gott, ich habe meinen Frontflügel schon gesehen fliegen. Gut, also jetzt im Medium Summe. Meine sind irgendwie gerade ein bisschen am Struggle da. Ich meine, ich bin jetzt nur einen Platz höher, als ich gestartet bin. Das geht gar nicht. Oh, jetzt muss ich einfach Gas wegen dem Russell. Ich habe vorhin bei den Dings, wie heisst das? Puma. Die, die Fullspeed durchgehst, die Kurve dorthin. Weiss ich auch nicht. Dort musste ich auch müssen vom Gas gehen, wäre fast ins Roll hinter mir gefahren. Hast du auch immer noch so hure viel ERS? Ja, 87%. Ja, ich auch, genau 87. Ja, vor allem eben Russell, also gerade so die langsamen Autos, musst du hure aufpassen. Ja, vor allem da musst du einfach vom Gas. Du musst dir den Punkt suchen zum Überholen. Sonst bist du verloren. Das heißt, sie eben auch Wheel to Wheel und vorne ist dann nochmal ein Auto und das bremst sicher Sport ab. Das ist mir eben genau vorhin passiert Ja, ich und ich bin. Lol, ja. Immer noch. Jetzt nicht mehr. Hä? Wieso geht sie immer plötzlich? Alter, fett. Das ist fett. Russell wieder mal überaggressiv am Verteidigen da. Jetzt zieht er wieder rein. Mann, Russell, du bremsest mich so aus, Mann. Ja, und da geht es um Punkt bei ihm. Ja, hure. Mein Gott, ich muss schon beim der Abfahren Oh vom mein Gas gehen. Oh mein Gott, das zweite, du rausstehst, ey. Oh Gott! Gott, da musst du reinstechen bei denen zum Ausweichen. Ah, fuck, jetzt habe ich es ein bisschen verspielt. Pass auf, der Vettel kommt dann wieder. Ja. Oh nein, die fahren auf Ocon auf, aber ich bin ihm. Jetzt kriege ich eh DRS über und er hat kein DRS. Also, in dem Ich Fall habe auch tschüss, noch Ocon. DRS. Wir sehen uns im Parc fermé. Sollen wir auch noch gerade gönnen, komm? Ja, sind Oh mein langsam Gott, wie der Auto. verteidigt! Ja, geil. Shit, Mann, das habe ich jetzt gar nicht erwartet, wie er einfach übergezogen hat, Mann. Aber wenn wir dann nebeneinander sind, würde ich empfehlen, dass nicht so gut mit mir späteln. Nein, wollte ich auch nicht. Weil ich habe 3 Sekunden. Ja, so weit überlege ich dir schon. Ja, das weiß ich nicht. Alter, meine Batterie ist permanent voll, 90%. Alter, Vettel, nein, nein! Du Hund! Ich sag's dir, der Vettel war nur aggressiv, Mann. Sie muss jetzt bremst er mich so hart aus, Mann! Geil, ey. Oh, willst du mich nüsseln, Mann? Ich hab Punkte schon gesehen. Ah, ich überlege mir gerade, ob ich jetzt schon so pitten wegen dem Drecksvettel. Kannst du probieren und nachher eine geile Outlap machen. Nein, Mann. Vielleicht droppst du dann führen. Nein, meine Mediums sind noch so zu weg. Das ist hure schade jetzt. Die sind noch 17% vor. Egal, ich greife einfach nochmal an. Ich drücke noch da raus, ist mir egal jetzt. Dass ich die Frontflügel verliere. Wo habe ich jetzt Track Limits? Hä, das muss ich die Aufnahme nochmal schauen, Mann. Ich bin so mit Elan am Überholen gewesen, dass ich nicht mal gesehen habe, ob ich noch Track Limits drin bin oder nicht. Green flag. Oh. Green Flag? Ja. Alter, wenn ich jetzt in Startziel. Pits wäre und ein fucking Haas. Safety Car kommt. Du wärst es gewesen, hä? Ja. Dann wäre ich jetzt P1. Der rollt aus, der Wagen dort. Mazepin. Ocon ist, also beziehungsweise Alpine sind verdammt langsam auf der Gerade, das ist nicht normal. Ja, bitte. Ja. Merci. Gute Arbeit. Ja, du bist aber deep gegangen, hä? Fuck, ein bisschen Zeit verloren da. Ja, ich auch. Ja, zu früh abbremst. Ja, same. Und dann bin ich wieder im Neutral rein, man, das passiert mir die ganze Zeit beim Pit Entry. Hallo, fahr! Nein, bleib stehen! Nein, bleib stehen geblieben! Nein, oh, yes! Alter, Mann! Hey, das ist doch ein fucking Joke, Mann. Alter. Ich hasse den Pit Exit hier, Mann. Ja, ich auch. Ich bin jetzt einfach quer gefahren. Ja, ich hab's gerade gesehen, Mann. Ich hab dich schon in der Wand drin gesehen. Hä? Yes! Yes! What? Oh, nein. Nein, die pitten auch noch vor uns. Ja, ist gleich. Ist gut. Ist trotzdem gut. Und der Vettel war vor uns gewesen. Nein, das ist schlecht. Nein, es ist Das ist okay. schlecht. Wir sind nicht so weit hinter denen. Es geht, es ist okay. Ja, ist gleich. Nein, schau mal, wo der Verstappen und so ist dort. Ja, die sind egal, aber die ganze Gruppe vor uns überholen wir jetzt. Wir werden jetzt so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Plätze, würde ich sagen, werden wir vorgespielt. Mal schauen. Oh, da. Nein! Oh. 2,5 Sekunden Delta-Zeit, Mann. Drive-Through Penalty! Und die kann ich nicht mal nicht jetzt nehmen, gell? Nein, musst warten, bis Safety Car Release ist. Oh shit, Alter, Gabo, nein! Jetzt ist einfach Alter. Ich hab noch gedacht, du gibst hure Gas. Ja, ich bin so voll am Studieren gewesen, wie viele Leute das dort vorne sind, Mann. Nice. Wir hatten ein geiles Battle gehabt. Fresse. Drop your speed. Das habe ich gar nicht mitbekommen. Wieso abgleich gewesen? Nein, Frontflügel Damage. Nein. Wow. Nein, ach, ich seh's. Und 5 Sekunden Penalty. Überhol! Er überholt einfach nicht. Easy. Der hat nicht. Nein, falling too far. Nein. Hey, falling too far back. Ah, okay. Also gut, dann kannst du aufholen. Alter, 8 Sekunden. Ah. Boxes Lap. Okay, we can take you this Boxes Lap. Alter, Aber warte dass wir mich eine ficken. Drive-Through-Penalty nicht während dem Safety Car kann absetzen kann, das ist so behindert. Also, musst du probieren, aber ich glaube nicht, dass es geht. Nein. Kannst du erst, also das Game sagt dir eigentlich, indem dass du ein Dings hast. Einen blauen Pit Entry Bums, Dingsbums. Oh mein Four Gott! laps of fuel remaining. Du bekommst schon einen Drive-Through so. That position Nein. back. Nicht? Weil ich in die Box gehe? Nein. Alter, oh mein Gott, wir sind da 20 km/h am Fahren. Ah, hä? Ich kann eine Strafe absetzen. In der Box. Und Nein. ein Safety Car. Mal. Nein! Mal. Geil. Die 5 Sekunden tue ich gerade absetzen. Fuck! Also ich hab einen Penalty bekommen, weil ich Corner Cut gemacht habe. Go, go now. Aber sonst, jetzt bin ich bei 6 Sekunden wieder chillig. Was ich jetzt einfach schauen ist, also wenn das Safety Car noch eine Runde länger draussen würde bleiben, dann versuche ich es jetzt geschwind absitzen oder beziehungsweise die Strafe schnell machen. Ja, ist in Weil da dem hab Sinne ja nichts zu verlieren eigentlich. Genau, du eh richtig, hinterher droppen. und sonst tue ich gerade retiren. Ja. Aber eben, du kannst im Fall mit so einem Safety Car, kannst du einfach vorbeifahren, du darfst einfach das Safety Car nicht überholen, glaube ich. Aber du kannst einfach vorbeifahren und in die Pits hineingehen und dann nachher tut das Delta auflösen. Okay, nice. Auch im VSC ist das so. Get ready to go racing Safety again. car in this lap. Safety Ja, car gut. is in this lap. Aber ich weiß jetzt aber nicht, ob du jetzt auch könntest reingehen, rein theoretisch. Overtaking until the green flags. Ja, spielt keine Rolle, ich habe retired. Ah, du hast retired, okay. Ja. Ja, super jetzt! Nein, jetzt fährt die ganze Schlange langsam, weil du dort vorne am Oh Schnacken mein bist. Gott! Ah, das du Spast, Game, Alter. Mann. Wärst du doch einfach auf die Seite gefahren? There's 3 laps of fuel remaining. Ah, Mann, nein, gib deinen fucking Ernst. Jetzt hast du grad meine Strategie versaut. Ja, was kann ich dafür, Mann? Ja, viel. Geh doch einfach auf die Seite raus und retire. Na gut, also die Plätze, die du kannst überholen kannst, hast du sowieso alle vor dir. Ja, ich hätte auch noch mehr können wahrscheinlich überholen, weil ich ein leichtes Auto habe und Softs habe. Okay, clear. Einmal kaum kannst du jetzt in zwei Runden noch auf P10 führen. Mal. Safe. Und selbst dann, P10 ist der Russell, den hast du auch noch in dieser Kolonne. Ach, Gabo, ey. Nur weil du Frust hast. Ich kann das doch nicht wissen. Jetzt hast du schon wieder ein DNF. Drei Rennen und drei DNFs, Alter. Presse. Hä, Presse. Ah, das kann nicht sein. Und du bist ein Ferrari-Fahrer. Die den noch nicht rausgeschmissen haben. Da ist der Platz 7 schon Nazi gegeben, aber ich gerade Du genießt es überall. einfach, dass du das mal über mich kannst sagen. Ja, sag ich schon die ganze Zeit. Das finde ich geil. Zwei Rennen ist der Charles bei Red Bull und er wird es auch wieder gewinnen. Ja, er dominiert Huren, Mann. Ja, Mann. Ups, sorry. Für ihn war es der perfekte Move von mir. Er hat noch mal auf das gewartet, wahrscheinlich. Ja. Ich denke, der fährt einfach rechts nebenzu oder so, wenn Retire ist. Während dem Safety Ja, du Car. denkst eben noch viel, hä? Ja. Das ist ja auch nur logisch, dass es das macht. Wieso sollte es auf der Strecke bleiben? Ja, weil er fährt ja eigentlich bis zu Zum so einem. nächsten Marshall Post, ja. Ja, und der war eben erst da vorne gewesen, wo du retired hast. Guck mal, wie ich durchfliege, ey. Alter. Haas und Dings, super langsam. Jetzt hast du noch eine Runde Zeit für drei Autos. Plus 6 Sekunden rausfahren. Plus 6 Sekunden. Ja, eben, siehst du jetzt. Macht auch keinen Unterschied mehr. This is your final lap of the race. Ja, genau. Oh. Kein DRS. Das ist noch nicht ist gar nicht freigegeben worden. We've only got two laps of fuel. Belastend. Oh Gott, bin ich jetzt ein bisschen schnell gewesen, du. Oh! RTR, ja, das lenkt mir nicht mehr auf, vorzukommen. Mann, so schade, das Auto fühlt sich jetzt einfach gerade richtig nice an zum Fahren. Uah. Ja. Ich habe zweimal noch Purple gemacht, Sektor 2 und 3. Ey. Ich bin hure schnell gewesen. Ja. Zwei Runden mehr, Mann, und ich wäre hure weit vorne gelandet wahrscheinlich. Generell, unsere Pace war wirklich gut gewesen im Trockenen. What a great race there. Krasse Season wieder, muss man einfach sagen. Absolut. Krasse Season. Absolutely. Und ja, gut für den Leclerc, der hat jetzt einfach zwei Wins geholt seit dem Driver Change. Also ich glaube, er wird auch happy sein. Ja, definitiv. Und Ferrari weniger. Ja, das denke ich auch, ja. Gut, also, ja, dann würde ich mal sagen, wäre es gewesen mit dieser Folge von F1 2021 in der Co-op Season. Wie gesagt, das nächste Rennen ist in Italien, der Heim Grand Prix von Gabo bzw. von Ferrari. Dort muss er liefern, ja. Wir erinnern uns an Drive to Survive. Egal wie schlecht die Saison ist, wenn in Imola gewinnst, Ferrari ist die Saison gewinnst. gerettet. Ganz genau. So sieht's in aus. Monza. Ja, in Italien, ja. Das ist Imola gewesen. Habe ich Imola gesagt? Ja. Monza. Egal. Scheiße. Monza. Ja. Hoffen wir mal das Beste für den Gabo, dass er das wieder reissen. Ja, wenn es euch die Folge gefallen hat, würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst, wie gesagt, sehen wir uns wieder in der nächsten Folge. Und bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao! Ciao, ragazzi.